Ich bin kein Musical. Ich bin nicht Cats, wo man hinfahren kann und übernachten kann. Ich bin ein Mensch. Ich bin Helge. Helge Schneider, Musiker und Komiker in einer Person. Gibt's so wahrscheinlich nur in Mülheim und sonst nirgends auf der Welt, behaupte ich. Mädchen wollen küssen. Mädchen wollen küssen. Gleicher Jahrgang wie Armin Rohde und auch mit einem Hang für Skurrile. Die singende Herrentorte, wie sich Helge Schneider auch gerne selbst bezeichnet. Willkommen in seiner Heimat, Mülheim an der Ruhr. Hier oben rechts gleich, da ist unser Balkon gewesen. Da rechts, da oben. Der linke Balkon. Mein Vater hat den Helge auf dem Ostermarsch kennengelernt, als er Akkordeon gespielt hat, auf dem Demonstrationszug. Mein Vater hat Flügelhorn gespielt, haben die beiden gemerkt, irgendwie, oh, die kommen beide vom Jazz. Und hat mein Vater den Helge eingeladen, in den Jazzclub Oberhausen-Eisenheim zu kommen. Und da war der Helge dann quasi Gast, Dauergast. Ich war immer dabei, ich habe Eintritt kassiert, Bier aufgemacht und Stullen geschmiert. Das ist hier das legendäre Tonstudio an der Ruhr. Hier hatte Helge seine allererste Platte aufgenommen auf Vinyl. Seine größten Erfolge hieß die. Katzenklo, Katzenklo, ja, das macht die Katze froh. Macht die richtige, intelligente Katze froh. Es gibt Leute, die wahrscheinlich sich freuen, dass dieses Lied überhaupt entstanden ist, weil man dann beim Saubermachen das Tier nicht hasst. Die Katze hasst man vielleicht nicht, aber ja, dafür manchmal den Schneider. Das steppende Gesamtkunstwerk spaltet damals die Nation. Nee, nicht nur die Schuhe, Film immer, auch Gesicht. Klavier hat er gelernt, ne? Hat Tante Erna ihn zu gezwungen, mit Eis bestochen. Saxophon. Er spielt Trompete. Ich glaube, Posaune ist das einzige Instrument, an dem er bisher gescheitert ist. Was ich toll finde, ist, dass der Helge wirklich Generationen zusammenbringt. Also, dass da im Publikum Enkel, Kinder, Eltern, Großeltern, dass sie alle sitzen und lachen alle über denselben Quatsch. Was will man denn auch machen, wenn Mr. Kalkleiste die Hüften schwingt? 2013 war wieder so ein Helge-Schneider-Jahr. Das Album Sommer, Sonne, Kaktus, 8 Wochen Platz 1 in den Charts. Hey, Sommer, Sonne, Kaktus, playing Federball on the beach. Blauer Himmel, gute Laune, and a beautiful girl auf dem Schoß. Kaktus, ha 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 ha, Hallenbad.